Oh Gott, die Hülle is Abaddon. Ich bleib mal bei denen. Der Weg weit geht, oder? Ein steiniger Weg. Und wenn sie kommen. Ja, toll. Ich hab en Suffaf, wo ich brauch. Ich brauch meinen Suff. Mein Liter Wein. Da wird aber haarig. Ja, was willst du von mir? Auf die Schnauze, oder was? Eddie, der hat sich geflogen. Den hab ich die Scheiße ausgeschossen. Aber wenn die Zwote kommen, dann wird's kreislig. Sind das die Giftigen? Von denen halt ich mich lieber fern. Okay, Buam. Oh Gott. Steht der auf Rock'n'Roll? Ich nicht. Ja, eigentlich macht's selber Rock'n'Roll. Die Königin. Ja, die is luder. Oh Baby, bin ich willig. Ich hab die zwei schon, gell? Scheiße. Bumm, Brandgranaten her. Und da können wir panzerbrechend. Vielleicht tritt es mehr Schaden noch. Wenn ich einfach, dann erwischt mich keiner, oder? Wenn ich Glück hab. Hey, du geile Königin. Oh Baby, du merkst doch. So, das Tunnelgräber sagt nicht. Eine heiße Angelegenheit, würde ich sagen. Ja, der mir so den Knall ab wie die Karnickel. Hey, Bursche, geh doch. Hey, bloß nicht scheiße. Nach allen Regeln, der Blazer kunnt außerblosen. Kuckuck. Oder Murphy-Droschen. Ja, wart einmal, zulassen. Aber für zwischendrin einmal. Was ist der Turbo? Was bringt der? Werf dir das mal rein. Bissel Psycho geht auch die Dutra. Ein Ohrkastel. Bissel Fleisch und Bohnen. Womit bin ich auf dem Trip? Oh Baby, der hat mich erwischt. Dann vergift er mich. So, ich hab doch. Auch die Brandgranaten, was mit mir? Die probt ma. Der Tunnelgräber braucht was. Dann kriegt was. Bis brennst. Wenn er brennt. Du, geh deine Faxen, du. Brauchst du nicht abziehen. Den schieß ich das Kreuz ab. Frau Königin? Ich meine, die brennt ganz gut. Oh, Scheiße, ich häng ein bissel. Hallo, blöde Kuh, bleib da. Wo soll ich die herbrennen? Wenn die Nacht sieht, bleibt das meine. RadAway breit is? Nein. Die ruhige Hand. Alter, kurz mal gegen die Ringe. Is irgendwie braucht was. Ich brauch nix mehr. Oh, Scheiße. Lass mich hinauf. Hier bin ich drum. Gleich bin ich widder so weit. So, mit de Handybu. Wohin der gehn mer? Unten brennt es, gell? Und, was haben wir noch? Zwei Stück. Frau Königin. Jetzt fliegt die rum. Oder nicht? Sondern nur so. Und er brannte. So, lichterloh. So rollt die rum. Hey, die weg da. Das regelt die. Ein Brandgeschoss. Und wir springen durch. Hängt ein bissel. Kein Problem. Hat er so ausgenockt, oder? Du Heiliger. Also für die Strapazen hab ich Belohnung verdient, oder? Also mehr als sechs Korken. Ja, der Autodoc. Jetzt, wo der Zauber vorbei ist. Und wieder fit. Passt. Ein begrabenes Gebäude. Er hängt da drin, schön. Schmeckt das? Schmeckt schon. Hey, das ist ja Tageslicht. Wie die Zeit. Es reichte mir mit der Höhle. Nächste Woche in Die unglaubliche Odyssee von Ralphie, dem Roboter. Ralphie, schnell! Wenn dich der alte General Winters schnappt, schaffst du es nie bis nach Hause. Nein! Ralphie! Flieg weit! Flieg schnell! Schaltet auch nächsten Samstag wieder ein und seht den spannenden letzten Teil. Nur auf dem World Tech Kanal 9. Eddie? Was machst du hier ganz alleine? Und wer hat die alten Videos eingeschaltet? Komm, wir bringen dich in deine Ladestation. Morgen haben wir unseren großen Tag. Er möchte seine Heimat finden. Eddie, mit stolter Brust marschieren mer weiter. Sin mer so weit kumme. So, do im Kastl? Nix. Do irgendwo is aa net, oder? So, dann so, außi do. In die Kluft. Ich dachte, dass diese Explosion, das tief in die Kluft hinabstürzende Gebäude, dein Werk gewesen ist. Hat dich nicht getötet, aber fast. Ich wusste, dass du es überlebst. Du musst nicht weiterziehen. Ich habe, was ich brauche. Die Maschine, versiegelt im Hopeville-Silo. Jemand musste sie freischalten und herbringen. Das Signal ist jetzt stark genug. Du musst sie nicht mehr mitnehmen. Sie kommt von selbst. Hey, mit dem Eddie? Der bleibt bei mir. Er ist ein Bote, wie wir. Und er ist ein Teil unserer Geschichte. Wenn du seinen Verlust spürst, denk daran, dass du dich jederzeit hättest abwenden und nach Hause gehen können. Nichts von dem wäre passiert. Aber du hattest noch eine letzte Lieferung. Und darum wusste ich, dass du kommen würdest, Kurier. Du konntest einfach nicht wegbleiben. Die Maschine, die du mitgebracht hast, gehört jetzt mir. Sie kommt nach Hause. Ich werde sie ganz auseinandernehmen, um zu sehen, was geschieht. Wichtig ist nur, was in dieser Maschine war. Alle Maschinen hier bestehen aus Wrackteilen aus der Kluft. Wie alles, was hergebracht wurde. Er trägt die Nachricht, die du mitgebracht hast, in sich. Und er tut das, wofür er programmiert wurde. Er tut alles, um nach Hause zu kommen. Die Riesen hier werden zuhören. Ich bringe dir die Kluft nach Hause, in deine Nation. Lass ihre Flagge wie die Kluft brennen. Big Mountain Zugriffscode. Ulysses. Befehle außer Kraft setzen. Navarro. Alter, wer tot, oder? Der is fertig. Scheiße. Kein Begleiter mehr. Und wo is er? Da gibt es noch mehr Raketen, die mir nix bringen. Unterwegs ohne Eddie. Was sagt er dann? Was sagt die Map? In den Tempel. Der Tempel da drüben, oder was? Könnte vielleicht sein. Okay, Leute, dann so, ab zum Tempel. Und tut ja nix. Und? Schweinereien? Nix? Komisch. Da fliegt da ständig e Bombe um die Ohren. Radioactive? Wo? Im Moment sollt ich nix zusammenklauen, gell? Da bin ich gleich wieder überladen. Scheiße, ich bin überladen. Also Fakt is, wir müssen do ummi. Irgendwie. Eine Todeskralle? Oh Gott. Und du kommst do ummi? Ja, das is gut. Wenn du kommst, dann geh ich. 200 Zoll. Und? Was tut domit? Hey, du Kralle. Geh du einer. Da, wo's die Munition gibt. Ihr Krallen, seid ihr do? Und, wie schießt denn du? Aha, sieh doch. Und sie ballert munter. Brandgranate hab ich noch net. Warte mal, ich bloß rüber. Zündermarsch. Und is der droschen? Schon, oder? Bei der Tabletten, dreimal. Schmerztabletten, gell? Und, wird schon wieder. Leute, war nix. Was war das? Bitte bescheuert. Seht ihr das Ding? Ich seh nix. Ja, du Heiliger. Womit bin ich fertig? Die Kralle. Die macht mich gut. Oh, da is es. Damit hast du nicht gerechnet. Janik. Aber beschissen bin ich immer noch dran. Das heißt, mehr futtern. Geh du einfach. Das Bäumchen, siehst du das? Ich seh do nix. Hey, noch do droschen, gell? So voller Freid.